Maler und Poet, erreicht in beiden Künsten vollendete Meisterschaft. In Taipeh hat er Ruhm erlangt und kam nun nach Österreich, um auch hier seine Meisterschaft zu beweisen und seine Kunst zu verbreiten. Verborgenes Licht ist in seinen Bildern und in seiner Poesie das Wissen vom Großen. In seinen Werken ist eine Kraft verborgen, die Weisheit gebärt. Und diese Kraft ist es auch, die von den Menschen wahrgenommen wird, die sie begeistert sein lässt und ihnen manchmal erlaubt, zu staunen wie Kinder. Vollendeten Ausdruck von Schönheit und Stil entdeckt man in seiner Kunst. Dies erreicht er durch keine Schule, sondern dadurch, dass ihm das zu eigen wurde, was in hoher Philosophie als wahre Tugend und Weisheit gilt, nämlich der innere Friede, die Losgelöstheit von allen Dingen, die ruhige Gelassenheit und die Freiheit, die keine Mauern kennt. Dies wird von vielen erst später erkannt werden, zu einer Zeit, in der Wang Shu seinen Körper längst verlassen hat. Aber dann wird er wie ein mächtiger Baum sein, der seine Krone breitet in weiter, blumenübersäter Wiese. Oft habe ich mich gefragt, wie kommt das Licht in seine Bilder? Lange habe ich sie angesehen, sehr lange, immer wieder. Das Geheimnis aber habe ich nicht ergründet. Es mag wohl daran liegen, dass wenn eine Kunst der Vollendung nahe ist, sie Licht in sich haben muss. So zeigt sich der Meister.